Ich bin Tahani, bin 22. Meine Mami ist von der Schweiz und mein Vater ist aus dem Sudan. Also meine Mami ist eigentlich halb Schweizerin und halb Deutsche, muss man vielleicht auch noch sagen. Also ich identifiziere mich eigentlich voll als Schweizerin, ja, weil ich hier geboren bin, hier aufgewachsen bin und ich habe den grössten Teil habe ich bei meiner Mami gelebt. Darum habe ich das Gefühl, bin ich recht schweizerisch aufgewachsen, so in der Pubertät, wo man halt auch sehr beeinflusst wird irgendwie. Natürlich prägt mich das andere auch, aber ja, das ist so das, was ich mich damit identifiziere. Ja, also als Kind war es noch mehr durchmischt. Also wir hatten sehr viel Besuch, also von Freunden von meinem Vater, von Sudanesen, sehr viel Fest. Es war immer mega lebhaft und farbig und so. Ich bin sicher auch geprägt worden durch das. Also das ist nicht einfach, es war nicht total schweizerisch und ich hatte auch ein bisschen Mühe, als ich noch als Kind war, dass meine Familie eben so ein bisschen anders ist. Und das hat mich dann zumal sehr gestört, weil dann will man ja dazugehören und irgendwie einfach so sein wie alle anderen auch. Also ich bin auch dort sehr, sehr rausgestochen, vielleicht fast noch mehr als hier. Und von dem her, also ich weiss noch, wie wir alle, wenn wir ins Dorf reingefahren sind, wo meine Familie wohnt, sind wirklich alle schon zu rennen. Also wir waren wirklich wie Promis. Und das also ich gar nicht gerne als Kind, das war für mich furchtbar. Ich glaube, heute wäre es einfacher, wenn ich so auffalle oder irgendwie würde auch mehr damit rechnen vielleicht. Als Kind gehst du oder denkst nicht so über so Sachen nach und dann kommst du her und bist völlig überwältigt von dem. Ja, also ich würde immer noch auffallen, das ist klar, aber ich glaube, ich kann besser damit umgehen heutzutage. Also wir sind sehr viel gezügelt und zuerst haben wir in Zollikofen gewohnt und dort war die Schule recht multikulti und dort bin ich überhaupt nicht aufgefallen. Ich war eines der wenigen Kinder, die überhaupt Deutsch konnten. Ja. Und dann sind wir eben auf Mühlenberg gezügelt und dort war es natürlich ganz anders. Also das ist wirklich weit und breit nur Schweizer und ja, dort habe ich dann wirklich gemerkt, mal irgendwie eben bin ich doch anders und ist meine Familie anders und ich war immer interessant. Das ist halt einfach, es ist immer spannend gewesen, besonders dort, was das halt nicht so gibt. Es war immer spannend gewesen, wenn jemand kommt, der halt etwas anders aussieht und wenn man es nicht jeden Tag sieht, verstehe ich das so, dass das etwas Interessantes ist. Es ist dann erst später gekommen, dass mich das ein bisschen stören, immer die Fragen, von wo bist du, von wo kommst du. Das Ding ist ja, dass ich mich als Schweizerin fühle, aber nachher eben merke, dass ich nicht so angeschaut werde, wenn ich dann dauernd die Fragen höre. Also jetzt ist es schon nicht mehr so viel. Ich habe dann, als ich Buchhändlerin gearbeitet habe, eine Zeit lang, ist es noch viel extremer gewesen, irgendwie auch, vielleicht auch wegen dem Namensschild. Und ja, es ist halt einfach wie fast schon verletzend. Also du fühlst dich hier daheim eigentlich, aber du wirst überhaupt nicht als zugehörig angeschaut. Und ich gehöre ja schon nie nachher. Also im Sudan fühle ich mich auch nicht zugehörig. Das ist irgendwie so fast schon unfair, finde ich. Ja, aber es ist halt einfach das Äußerliche, was es macht. Genau, und irgendwann, also mir hat es wirklich eine Zeit lang recht genervt, weil ich das irgendwie auch schon unhöflich finde. Wenn man mich kennt, ist es kein Problem. Dann habe ich überhaupt kein Problem damit. Wenn man mich fragt, von wo ich komme, ist ja klar, ist schon spannend. Aber wenn mich Leute nicht kennen und mich fragen, ja, von wo bist du, einfach so fast vor dem Hallo noch, ist ja, so daneben irgendwie. Also wirklich nicht angebracht, das würde ich auch nicht machen. Ich verstehe, dass es einem interessiert, aber irgendwie geht es einem ja einfach nicht an, so im ersten Moment. Ja, ich habe sicher schon viel gehört, dass das ein Kompliment ist, dass man anders ist oder dass man exotisch ist und so. Aber für mich, also ja, einerseits finde ich es auch cool und finde es spannend und möchte es nicht anders. Und andererseits, also es hat schon so Situationen oder Phasen in meinem Leben gehabt, wo ich gedacht habe, möchte ich nur normal sein. Ja, so ein bisschen das einfach so normal aussehen oder halt auch meine Grösse, auf das bin ich immer extrem angesprochen worden. Das ist irgendwie manchmal schon mühsam. Die Diskriminierung geht ja recht weit und mir fallen manchmal schon so Sachen auf, also was ich zum Beispiel erzählen kann. Einmal bin ich mit einer Kollegin irgendwie einkaufen. Manchmal verkaufen so Kaffeemaschinen verkaufen und dann kann man Kaffee probieren und. Und dort fällt mir einfach oft auf bei solchen Sachen, dass sie dann wie nur die weiße Person ansprechen oder anschauen und wie mich gar nicht anschauen oder mich gar nicht damit meinen. Irgendwie. Also ich weiß nicht, es ist auch unbewusst, dass das passiert. Ich so quasi, ja, die hat sowieso kein Geld, aber wie unbewusst. Und das ist mir wirklich schon mehrmals aufgefallen. Das ist
ja, wenn es halt ein paar Mal passiert, dann achtet man sich nachher auch mehr und dann nervt man sich auch jedes Mal und denkt so, hey, hallo. Ja, aber die Leute machen es nicht extra. Also ich glaube, das ist wirklich etwas, so wie unterbewusst in ihnen drin ist. Aber es ist schon krass, dass das so in ihnen drin ist. Also nur wegen der Hautfarbe irgendwie weniger Geld haben oder keine Ahnung. Ich glaube, das ist wie so ein Bild der Gesellschaft, das nach wie vor existiert. Und das fällt mir halt dann umso mehr auf, wenn ich es ein paar Mal beobachtet habe. Also ich vergesse meine Hautfarbe, oder es ist mir wie nicht so wichtig, ich selber, wie ich mich fühle. Also ich bin ja Schweizerin und darum von dem her kann man auch sagen, ich bin weiss. Ich meine, ich bin auch halb weiss und halb schwarz. Also eigentlich bin ich beides. Aber so grundsätzlich gebe ich dem nicht so viel Bedeutung. Aber es ist halt nicht die Reaktionen, die kommen von außen, die ihm nachher wieder zu verstehen geben, dass man anders ist oder dass man dunkelhäutig ist. Und das merkt man schon. Also ich glaube, ich werde nicht von allen gleich behandelt wie eine Weisse. Also ich wünsche mir persönlich schon noch mehr irgendwie den Sudan in mein Leben hineinzulassen. Halt wirklich, weil irgendwie wie gar nichts mehr vorhanden ist. Meine Familie, also eigentlich praktisch keinen Kontakt mehr hat zu meiner Familie dort, schon ewig nicht mehr dort war, die Sprache kann ich nicht. Irgendwie habe ich schon das Gefühl, es wäre schön, wenn noch mehr um mich wäre. Es ist ja eben auch, es kann auch eine Bereicherung sein. Und ich habe das Gefühl, ja, da gibt es schon noch Sachen zu entdecken. Es ist schon anders, wenn ich Leute treffe, die aus anderen Ländern kommen. Weil ich mich halt irgendwie schon mehr noch verstanden fühle, je nachdem, wenn man auch so ein bisschen über das reden. Und einfach von der Geschichte her ist es ja meistens recht ähnlich bei Mischlingen irgendwie. Also da kann ich mich dann gut mit ihnen identifizieren und fühle mich dann irgendwie verstanden. Und das ist bei Schweizer halt nicht so. Also kannst du über das reden und sie finden es dann spannend, aber irgendwie so das Verständnis ist dann schon nicht so ist ja auch logisch. Ja, ich glaube, einerseits ist es, wie ich mich fühle, wie daheim das ich mich fühle, aber andererseits glaube ich, spielt auch eine mega grosse Rolle, eben, wie die Leute ihn behandeln oder wie die Leute ihn anschauen. Ich glaube, so ein bisschen das Zusammenspiel irgendwie. Und darum ist es auch manchmal schwierig, dass man sich, zwar einerseits fühlt man sich daheim, fühlt man sich zugehörig, hat das Gefühl, ich gehöre hierher. Und andererseits kommen dann irgendwie gleich wieder Reaktionen oder Aussagen, wo man merkt, ja, nein, irgendwie doch nicht so ganz. Und das gibt manchmal so Konflikte. Am wichtigsten ist, wie man sich selber fühlt. Also, ob man sich selber wirklich daheim fühlt. Und als Schweizerin, oder ich mich jetzt als Schweizerin fühle, ist dann so meine Zugehörigkeit. Darum spielt das halb gar nicht so eine Rolle, irgendwie, weil ich mich so als Schweizerin fühle, dass das wie nicht so wichtig ist. Dass es eigentlich nicht mal 50% sind. Halt so durch auch meine Erlebnisse, oder auch wie Leute einem anschauen, habe ich schon das Gefühl, dass in der Schweiz, wo alles immer wie mehr Multikulti wird, dass es einfach irgendwie wichtig ist, dass man sich bewusst wird, wie unterschiedlich das alle sind. Und gleich probiert echt die Leute, als einfach egal, von was sie kommen, einfach so anzuschauen, als wären sie Schweizer irgendwie, ich weiß auch nicht. Also das gibt einem halt schon ein anderes Gefühl, wenn Leute einfach nicht immer so als irgendwie interessantes Objekt, das irgendwo anders anschauen, sondern einfach akzeptieren, ja, du bist von jemand anders, aber nicht, das ist nicht das, was dich ausmacht. Das ist nicht deine Identität, dass du anders bist, sondern du bist einfach gleich ein Mensch, so wie jeder andere auch. Das wäre meine Auswahl mit Welt.